so mein kumpel und ich sind am start wir trinken schon schönes radler fahren gleich eine runde mjx mayhem papillonen mitgebracht da steht schon die rampe und dann drehen wir gleich eine runde das wird geil das wird eine geile sause papillonen ausstellen erst mal ein schluck radler ich hoffe wir nicht auch nur hier lang kommen oder wenn man es doch weiter Und der Nexpoiler hat abgerissen, jawollo. Jetzt hast du aber keinen stabilen Antreffdruck mehr auf der Hinterachse. Weil ich den Nexpoiler habe. So, der erste Wagen hat sich verabschiedet mit einem Servo-Problem. Der ist raus und fährt nicht mehr. Dann haben wir noch einen zweiten Nexpoiler. Oh, sattes Ding, Marci. Oh, yeah. Smofaggen, komm. Vorsicht. Summer is magic. Summer is a magic thing. Live it happy, don't be tragic. Is it logic that you want it? Try to catch it, play it magic. Summer is a magic thing. Sing it lovely, do not panic. Try to sing it, don't be tragic. Live it happy, summer is tragic. Der blinkt! Junge! Das ist schon cool. Ach nee, so will ich dann. Dann dahin driften. Hier haben wir die Streckenführung dargestellt in einer langsamen Runde. Um die Pylone rum, locker rumdriften, ganz lässig. Dann die Kurve, die nächste lange weite weg Pylone. Rechts anfahren, rumdriften, ganz lässig. So, dann zu den nächsten blauen Pylone. Vor dem Aldi Parkplatz. Rechts anfahren, links rum, nächste hier rumdriften. Fenway Auto Chenier Los Gonży Ok. Pås diese mücken ja überall am nacken und so hier sieht man die auf der kamera scheiß viecher ohne fenestil geht hier gar nichts oder kommen wir einfach mega dass das sogar ein blinker hat hier ich finde dass das ist schon was besonderes irgendwie auch noch an dem auto gefällt mir